mein freund schön dass du den weg zu meinem spirituellen kanal gefunden hast zur begrüßung schenke ich dir ein ja hier auf meinem kanal brauchst du nichts mitzubringen du wirst von mir so geliebt wie du bist du groß bist du klein bist alt jung gesund krank reich du wirst akzeptiert für das was du bist du brauchst keine rollen spielen denn ich weiß in deinem inneren schlummert ein großer schatz und wir beide zusammen wir bringen deinen schatz zum leuchten ich freue mich auf unseren gemeinsamen weg alles liebe dann sonne